Welche Vision hat Ihr Unternehmen für die Smart Capital Region? En quoi consiste votre vision entrepreneuriale pour le projet Smart Capital Region? En tant que grand acteur régional, c'est important pour BKV d'être dans une région dynamique, à côté des grands pôles zurichois et lémaniques, de montrer que la région de la capitale est aussi une force de proposition en Suisse. Für die BLS ist das ein sehr, sehr spannendes Vorhaben, die Smart Capital Region. Das sind sehr interessante Firmen, die da alle mitmachen für uns, alles Infrastrukturbetreiber. Und wir sehen da ganz große Chancen für uns, mit diesen Partnern da gemeinsam was auf die Beine zu stellen, auch im Hinblick darauf, dass wir alle wissen, dass mit mehr Beton, mit mehr Stahl, mit mehr Kupfer das bald an seine Grenzen kommen wird. Und mit neuen Technologien gibt es auch neue Möglichkeiten. Und da gibt es sehr viele spannende Ansätze, die sowohl für die Volkswirtschaft als auch für die einzelnen Unternehmen Nutzen stiften. Die Vision von Group B für die Smart Capital Region ist ganz einfach zu umschreiben. Es geht um das Weiterfördern von bestehenden und neuen Technologien in dieser Region. Neue Technologien, die dann auch Innovationen bringen, die dann auch der Wirtschaft zuträglich sind. Und wenn das alles ins Package von Energie reinpasst, sprich Energie, neue erneuerbare Energie, Smart Grid oder auch eben Mobilität, passt das für uns perfekt. Also dort wollen wir ganz klar möchten wir ein Referenzgebiet sehen, welches diese Smart Capital Region dann wirklich auch darstellt. Swisscom hat die Vision, dass sie sich einbringen kann im Rahmen der Digitalisierung. Wir können aufzeigen, was eben Digitalisierung heißt, wie sie die Welt verändert und wie die Branchen und die Unternehmen sich darin bewegen können, was für Mehrwert sie daraus schöpfen können und wie sie eben auch in dieser neuen digitalisierten Welt erfolgreich sein können. Was kann Ihre Firma dazu beitragen? Comment votre entreprise peut-y contribuer? BKV est une entreprise très innovative dans les domaines de l'énergie et il y a deux sujets auxquels on pense contribuer. Le premier, c'est le sujet de la mobilité électrique. BKV a une expertise aussi pour le montage des installations, offre le produit Move qui est une solution aussi. BKV est aussi capable d'intégrer les stations de recharge dans les bâtiments. Il faut savoir que 80% de la recharge se passe à la maison, donc c'est les propriétaires individuels qui ont un rôle à jouer. Et c'est des prestations qu'on offrira volontiers au final. L'autre grand sujet, c'est le sujet des quartiers écologiques et de l'économie énergétique dans les bâtiments. Pour atteindre les buts de l'énergie 2050, on devra économiser 30% de la consommation énergétique. Et une piste très intéressante est celle de l'optimisation de la consommation dans les bâtiments, intégration de photovoltaïque, utilisation intelligente de l'énergie pour tous les propriétaires. Et là également, BKV a une grande expertise qu'on se réjouit d'apporter. Für uns denken wir, da können wir einiges als BLS dazu beitragen. Wir haben uns als Ziel gesetzt, Mobilitätsanbieter zu werden, uns dahin zu entwickeln, nicht nur Betreiber von der Bahn. Wir haben ganz klar ein Kundenbedürfnis erkannt. Das heißt, die Kunden wollen in Zukunft nicht mehr ein spezifisches Verkehrsmittel nutzen, sondern wollen Verkehrsträger unabhängig von A nach B fahren. Und dazu gibt es auch wieder ganz viele Möglichkeiten, wie man das unterstützen kann. Und da, vor allem aus dem IT-Bereich gibt es sehr viele interessante Ansätze, um da was zu machen. Aber auch sehr praktische Sachen, wie für die erste und die letzte Meile mit der Elektromobilität haben wir Ideen mit einem sogenannten Cargo-Elektrofahrrad, mit dem man große Lasten transportieren kann. Und da haben wir erste Pilotprojekte gestartet. Ganz konkret ist unser Beitrag sicher in der Elektromobilität zu sehen. Dort haben wir mit einem Ladestationsnetz Move, wo wir 100 Ladestationen in der Schweiz jetzt beisammen haben, eine große Erfahrung, die wir dann natürlich in diese Smart Capital Region einspielen können und mithelfen, damit eben diese Region eine Referenzregion wird für den effizienten Umgang mit den bestehenden Ressourcen, nicht nur im Energie, Smart Grids, sondern eben auch in der Mobilität, in der Elektromobilität. Hier diese Vision, dass wir in der Smart Capital Region ein erstes Netz aufbauen können von Carsharing und das mit Elektroautomobilen, das ist etwas, das uns sehr, sehr reizen würde.
Swisscom kann konkret dazu beitragen, dass sie mit ihrem Know-how, das wir in der Digitalisierung, aber auch im Bereich von Big Data haben, den Unternehmen aufzeigen können, was es heißt, sich in dieser Welt zu bewegen. Konkret möchten wir uns einbringen in die Projekte, die angedacht sind im Rahmen von Smart Capital Region. Hier sind wir bereit, unsere Erfahrung, unser Know-how im Bereich von E-Mobilität, aber auch beim Energiefragen einzubringen. Wir haben eine gute Ausgangslage, wir investieren in das Netz, wir können die Infrastruktur zur Verfügung stellen, damit eben solche Projekte Wirklichkeit werden können.